eigentlich auch wichtig sind. Kommen wir noch zu Ende. Heute, wir lesen miteinander, wir sind im Philipperbrief, und zwar der letzte Kapitel von der Philipper, Kapitel 4. Und der Kapitel 4 fühlt sich wie eine To-Do-Liste von Paulus. Das sind seine Ermahnungen. Der Paulus ist sehr gut in dem, auf Englisch gesagt, Exhortation, auf Deutsch ist Ermahnungen. Und er schreibt oft in den letzten Kapitel seine Ermahnungen. Und als ich an den Kapitel gelesen, und die sind die To-Do-Liste von der Paulus, machen das und tun das und dann das und das und das und das muss noch schauen. Man denkt, hey, der liebe Paulus, ab dem ersten Kapitel bis Kapitel 3 hast du uns immer wieder gesagt, unsere Rettung, unsere Gerechtigkeit, unser Leben steht nicht auf unserer eigenen Leistung, auf unserer Herkunft, das, was wir wirken, bringen, machen, sondern das liegt auf Jesus, der Kreuz, auf Verstehung von Jesus. Er ist unser Retter, er ist unsere Gerechtigkeit, er hat alles gemacht und jetzt aber kommst du mit dem To-Do-Liste. Was soll das bitte? Jetzt muss ich noch etwas machen, ich muss noch Leistung reinbringen. Es fühlt sich manchmal, als der Paulus sagt, 90% hat Gott gemacht, er hat uns fast bis zum Ziel gebracht und die letzten 10% kommen, das macht ihr. Das könnt ihr. Die letzten 10%, das müsst ihr ein bisschen Mühe geben und dann habt ihr geschafft. Es fühlt sich nach dem, als Pastor und ein Theologe, weiss ich, das ist nicht wahr. Das ist nicht die Botschaft des Evangelium. Das Evangelium sagt nicht, ihr könnt eure eigene Rettung gewinnen, verdienen. Ihr könnt Gnade, Vergebung verdienen, Versöhnung verdienen. Das ist nicht das Evangelium. Sowieso haben wir all diese Kapitel mit dem Paulus, der mich hat letzte Woche darüber predigt, wie Gerechtigkeit, Rettung ist nur basiert auf Kreuz Jesus Christus und seine Auferstehung. Und jetzt kommt der Brina in der Kapitel 4 und sie bringt 6 To-Do-Listen, wo wir Leistung bringen müssen. Wer freut sich? Hey, doch ein paar. Die 6 Punkte, die wir miteinander lesen, und eigentlich, ich lese das, es gibt kein PowerPoint noch dazu. In Kapitel 2, Vers 13, Paulus sagt, Gott selbst ist ja in euch am Werk. Er ist in euch am Werk und macht euch nicht nur bereit, sondern auch fähig, das zu tun, was ihm gefällt. So eigentlich nicht unsere Werke, sondern es ist Gott. Und ich glaube, die Liste, die wir heute miteinander anschauen, die 6 To-Dos, sind nicht quasi Druckzettel, da gehen, machen, sondern wir können mit denen nicht unser Heil verdienen, sondern sie zeigen, dass wir gerettet sind. Die 6 Punkte sind nur Frucht von dem, was Gott in unserem Leben tut. Die 6 To-Dos, Zeichen sind Entscheidungen, die wir treffen, die wir machen, aber eigentlich sind unmachbar, wenn Gott in uns nicht wirken. Es ist unmöglich, menschlich, körperlich unmöglich. Kannst du nicht machen, wenn Gott nicht in uns würde wirken. Und eigentlich durch seine Kraft kann man das machen. So, mit dem in unsere Gedanken, wir starten nicht in den ersten Vers, sondern wir gehen schon in den 4. Vers und dann gehen wir zurück. Und da, dass ich nicht viel Zeit habe, ich sage es kurz, das erste Vers im Kapitel 4 gehört zum Kapitel 3. Und eigentlich Kapitel 4 fängt mit dem 2. Vers. Deswegen, wir gehen auch mit dem 2. Vers und wir schauen den ersten Vers nicht. Aber erst fangen wir mit dem ersten To-Do-Liste. Und zwar, er fängt mit 4, freut euch jeden Tag, dass ihr mit dem Herrn, danke, das hast du für mich gemacht, aber trotzdem, egal. Freut euch mit dem Herrn, dass ihr mit dem Herrn verbunden seid. Ich sage es noch einmal, freut euch. Ist es nicht komisch, lustig, weird, dass Freude so ein Befehl sein von Paulus? Dass er die Kirche in Philippi befehlt, hey, freut euch im Herrn.
Ich meine, wie komisch ist das, dass wir mal hören, hey, endlich freu dich im Herrn. Ich habe in Webster Dictionary angeschaut, was die Bedeutung von Freude ist, wie die Welt Freude versteht. Und er sagt, Freude ist ein Gefühl, das man hat, wenn alles passt. Gesundheit, Erfolg, gute Nachrichten. Endlich, man bekommt, was man sich gewünscht hat. Also laut Webster Dictionary, Freude ist das haben, wo ich es will. Das, was ich mir wünsche, wenn ich das habe, wenn mir gut geht, wenn alles okay ist, dann bin ich happy. Und wenn ich das lese, muss ich auch sagen, ja. Ich meine, klar, wenn ich gesund bin und Erfolg habe, wenn Sachen so laufen, wie ich mir wünsche, dann klar bin ich happy. Ich meine, das ist eine ganz natürliche menschliche Emotion. Das macht Sinn, das ist logisch. Alles andere ist nicht logisch. Und ich muss heute, wenn du das erste Mal in der Kirche bist, doch zugeben, manchmal Bibel ist nicht logisch. Weil die Bibel definiert Freude oder Frieden ganz, ganz anders, als die Welt würde Friede und Freude definieren. Frieden heisst Abwesenheit vom Krieg, Problem und Konflikt. Freude heisst Wesenheit von Erfolg, Gesundheit, gute Nachrichten und wenn Sachen laufen so, wie ich mir es wünsche. Und die Bibel erklärt das ganz anders. Die Bibel sagt, Friede ist da, wo Gott ist. Friede ist da, wo Jesus ist. Freude ist ankert in Christus und nicht in Umständen, in den Situationen, das, was wir erleben, in den Emotionen. Emotionen sind wahr, sind echt, sind richtig. Die sind eine Realität, aber sie sind nicht die einzige Realität. Und die Bibel sagt, egal wie die Umstände sich fühlt, egal ob der Konto voll ist oder fast leer, egal ob alle Menschen uns mögen und wir sind berühmte und geliebte Menschen oder nicht, egal ob uns gut geht oder nicht, alles kann sich schnell wieder ändern. Freude ist ankert in Christus. Und ich meine, wir haben das letzte Woche auch gesehen, darf ich nächste Folie, und der Paulus sagt das nicht von seinen Ferien, mit einem Ausblick auf Schweizer Berge oder am Liegenstuhl am Meer. Er ist nicht in einem mega coolen Luxury Airbnb und dann schreibt, freut euch in Herrn und ich sage wieder, freut euch in Herrn. Nein, wir haben es schon gehört, x-mal, er steckt im Gefängnis. Mit dem Wissen, er wird hingerichtet. Mit dem Wissen, schon jetzt in seiner Zeit, Hunderte von den Christen, vielleicht auch seine Kollegen, Freunde, sind gestorben für Jesus. Wurden verbrannt für Jesus. Weil der ist der Nero, die Emperor, seine Zeit, wo er hat grosse Verfolgung gegen Christen umgesetzt. Und er hat Hunderte, wenn nicht Tausende von Christen lebendig verbrannt oder foltert täglich. Und der Paulus weiß das alles. Frauen, Kinder, Männer werden gestorben für das Evangelium. Er steckt im Gefängnis und er weiß Bescheid. Bald werde ich sterben. Das weiß er. So, wenn er schreibt von Freude, er sagt nicht, hey, wenn alles gut geht und freut euch, wenn ihr Erfolg habt und gesund seid und keine Verfolgung ist, sondern er sagt, freut euch, wie Christus ist da. Und er hat das letzte Wort, nicht Leid. Leid gewinnt nicht, die Herrlichkeit gewinnt. Das wissen wir. Und das ist unsere Sicherheit. Und in dem stehen wir, wie wir wissen, die Welt hat nicht das letzte Wort, sondern Jesus Christus. Und er schreibt an eine Kirche, die von außen Verfolgung erlebt, von innen Spaltungen haben, mit falschen Lehren konfrontiert sind. Das lesen wir von Vers 2 bis 3, wo sagt, und nun habe ich eine dringende Bitte an Evodia und an Syntyche, verträgt euch doch in der Gesinnung des Herrn. Und dich, meine treue Weggefährten, bitte ich, den beiden dabei zu helfen. Das sind 2 Schwestern in der Philipper-Gemeinde,
die haben Streit zusammen oder Spannungen. Wir wissen nicht, was das Problem ist. Ich würde so gerne wissen, über welches Thema die zwei Frauen zusammen streiten. Ich habe so viele Kommentare gelesen, es geht nicht. Es könnte sein wegen des Essen nach dem Gottesdienst. Aber sie haben nicht können sich einig sein, was werden wir essen. By the way, am 19. Oktober, bei uns, da ist eine kleine Werbung dazwischen, gibt es Upper Church. Und wir müssen nicht streiten, um was es gibt, weil es gibt Pulled Pork, Pulled Beef und Pulled Poulet. Ich glaube, alle drei. Und Pommes. Von daher kommt, wir geniessen zusammen am 19. Oktober Upper Church mit Pulled Pork Burger. So muss man nicht streiten, muss man keine Meinungsverschiedenheit haben. Aber ich glaube, nein, es ist nicht um Essen gegangen bei ihnen, sondern wirklich theologische Doktrin, theologische Debate, wie wir spüren, dass es die Kirche belastet. Das ist auch grösser geworden ist, als nur ein Unterschied beim Essen oder Deko oder was auch immer. Und dann sagt der Paulus weiter, Sie haben ja mit mir zusammen für die Verbreitung von Gottes Güterbotschaft gekämpft. Also sie sind Kollegen gewesen mit Paulus, unterwegs mit Paulus, haben die Botschaft, haben das Evangelium weitergegeben, vielleicht eine Leadership-Position, auch mit der Clemens. Wir wissen dann nicht, wer der Clemens ist. Damals haben es so viele Clemens gegeben, wie heutige Hans. Es gibt nicht so viel Hans oder Tim. So, wir können wirklich nicht wissen, welcher Clemens das der Clemens ist. Wir wissen, der Philippe hat auch einen Kirchenleiter gehabt, der Clemens hat geheißen. Und ein anderer Mitarbeiter, deren Namen im Buch des Lebens steht. Er sagt nicht, wer Recht hat. Er sagt nicht, Evodia oder Syntyche, einer von denen hat sicher Recht. Er sagt, schau, ihr streitet, ich verstehe das, aber lasst Jesus in das Zentrum sein von der Kirche. Einheit ist wichtiger als das, was ihr streitet. Kommt irgendwie zu einer Einheit miteinander. Schaut, dass die Kirche nicht leidet durch eure Diskussionen. Und es ist mega schön. Man schaut die zwei Frauen, die Namen, und man denkt, oh, die haben nur zusammen gestritten. Nein, ich glaube, die sind starke Leiter von der Kirche. Und ihre Meinung ist wichtig. Und der Paulus ist die zwei Frauen in wichtig. Und er sagt, ihr Name ist im Buch vom Leben geschrieben. Meine liebe Gemeinde, unser Name ist im Buch vom Leben geschrieben. Wieso kann man uns nicht freuen? Stell dir vor, wenn du eine andere Religion hättest oder gar keine Religion. Wenn du einen anderen Glauben hättest, wo du musst dein Heil, deine Rettung, Himmel verdienen. Schaffen. Und du bist nicht perfekt, das wissen wir. Ich bin nicht perfekt. Stell dir vor, wenn du musst jeden Tag 5-mal beten, 1 Monat pro Jahr fasten, einmal mindestens pro Jahr nach Mekka gehen, oder weiss ich nicht, wie viel Ritual musst du durchgehen pro Tag, damit inshallah vielleicht kannst gerecht werden. Kannst eine kleine Heilung haben. Und wenn Gott so lieb ist, dann sehen wir, ob du es geschafft hast oder nicht. Aber viele haben es geschafft. Wir, mit unserem Glauben, wir haben eine Hoffnung. Wir haben ein Wissen und Sicherheit. Wir haben eine Rettung in Jesus. Wieso können wir uns nicht freuen? Wie traurig ist das, dass der Paulus muss uns sagen, freut euch im Herrn. Wie traurig ist das? Eigentlich, wir sollten immer fröhlich sein, weil wir gehören zum Leib Jesu Christi. Wir haben eine Hoffnung, einen Frieden, eine Freude, die übernatürlich ist. So, das erste To-Do-Liste, das erste Entscheid, wo wir treffen, entscheide dich, im Herrn zu freuen. Auch wenn Situationen nicht einfach sind, auch wenn Sachen nicht so laufen, wie man sich wünscht. Wir können Freude vom Herrn empfangen. Vers 5 geht er weiter und sagt, lasst alle Menschen sehen, wie herzlich und freundlich ihr seid. Der Herr kommt bald. Lasst alle Menschen sehen, wie
herrlich und freundlich. Das Wort, das er eigentlich da braucht, ist Epikes. Ich hoffe, das sage ich korrekt. Das tönt anyways griechisch für mich. Heißt Sanftmut. Sind sanftmutig. Und das Wort Sanftmut bedeutet nicht dränglich sein, nicht immer auf dem Recht pochen, sondern geduldig und gütig unterwegs sein. Ich glaube, niemand geht heim und sagt an seine Frau, hey du, heute der Alex in der Kirche, wir hatten eine Sitzung gehabt, und der Alex hat jede Diskussion gewonnen. Ich meine, er hat sich so bemüht, dass nur er das letzte Wort hat. Das war so beeindruckend, wie er hat über alles recht gehabt. Das ist wow, so cool. Ich glaube nicht. Ich glaube eher, man sagt, ich hoffe, der Alex ist nicht in meiner Kleingruppe. Den nächsten Sonntag werde ich ihn vermeiden. Eher das, oder? Niemand hat einen Rechthaberei gern. Jeder, der einfach diskutiert, weil sie einfach Recht haben und sie wollen ihre Stimme umsetzen und sie haben alles korrekt. Wir rennen eher ein bisschen weg von diesen Menschen und Gott sagt, lasst euch berühmt werden von eurer Sanftmut. Glaub mir, deine Argumente, die du gewöhnt hast, werden nicht in den Erinnerungen bleiben, sondern wie du Menschen gehandelt hast. Das bleibt. Wenn Menschen zurückdenken an mir, ich will nicht, dass sie denken, oh ja, der Brian hat die und die Argumente gewonnen. Und sie hat es recht gehabt. Sondern ich will lieber, dass sie denken, wow, sie hat mein Leben verändert. Sie hat etwas mit meinem Leben gemacht. Und das ist das, was der Paulus sagt. Bleibt in der Erinnerung von Menschen durch eure Sanftmut. Nicht durch Diskussionen, nicht in dem, dass ihr Recht habt, nicht in dem, dass eure Meinung ist richtig und besser war, sondern in dem, dass ihr Herzen berührt und Menschen und Leben verändert. Und Gott entscheidet dich für, nächste Folie, sanftmutig zu sein. Ab Vers 6 geht er weiter und sagt, macht euch keinerlei Sorgen, sondern bringt alle eure Anliegen im Gebet mit Bitte und Danksagung vor Gott. Und der Friede Gottes, der alle menschlichen Gedanken weit übersteigt, wird euer Herz und eure Denken in Christus Jesus bewahren. Ich wünsche mir so fest, dass Sorge wäre ein olympisches Spiel. Das wäre so gut, weil schon längst hätte ich eine goldene Medaille gewinnen. Wenn Sorge in der Olympia wäre, wie viele von uns hätten ein paar goldene Medaillen jetzt daheim? Ich glaube, wir sind ziemlich Profis in dem, dass wir uns Sorgen machen. Sorgen um die Familie, Sorgen für die Kinder, Sorgen für die Eltern, Sorgen für die Finanzen, Sorgen um Wetter, Sorgen um Ferien, Sorgen um keine Ferien. Und gewisse von uns, wir machen uns Sorgen, weil wir uns so viel Sorgen machen. Sorgen in sich selber ist nicht schlecht. Es ist auch normal, dass wir uns Gedanken machen. Es ist auch natürlich, dass wir gewisse Gedanken haben. Aber es wird gefährlich, wenn es komplett übernimmt. Wenn es so festhaltet, dass kein Platz mehr gibt für Vertrauen an Gott. Wenn Sorge und Angst unser Herz bestimmt, unsere Handlung, unsere Denken bestimmt, dann wird es gefährlich. Dann ist es nur gesund, dann ist es nur korrekt, dann kann sogar es gesund werden. Weil anstatt, dass ich an Gott schaue und vertraue und mit ihm unterwegs sein, ich schaue mit Angst und Sorge. Aber heute mal, ich liebe das, was der Corrie ten Boom sagt, nächste Folie, Sorgen nehmen dem Morgen nicht sein Leid, sie nehmen dem heute seine Kraft. Finde ich sehr stark. Und ich sage
ganz ehrlich, ich bin selber sehr schwach in diesem Punkt. Und das muss ich mir immer wieder erinnern. Sorgen nehmen Leid, Schmerz vom Morgen nicht weg. Einfach die Freude von heute weg. Und Jesus sagt das so schön, sorgt euch nicht vom Morgen. Heute hat ihr genug Sorgen. Und vertraut meinem Vater, dass er wird für euch versorgen. Und er sagt, Paulus sagt, anstelle, indem dass ihr euch Sorgen macht, kommt mit Gebet und Dankbarkeit. Das ist der grösste Mittel, wo wir haben, Gebet und Dankbarkeit. Ich habe es mal probiert. Jeden Morgen unterwegs, wenn ich im Büro gehe, einfach Gott Danke sagen. Im Gebet und Dankbarkeit. Ich habe mir auch viel Sorgen gemacht über Arbeit, Ehe. Jedes Mal, wenn ich gebetet habe, Gott ändere meinen Arbeitskollegen, ändere meinen Mann, mach sie besser. Oft kommt eine Antwort, Sabrina, tust du dich ändern. Und dann wird es besser. Und die Antwort höre ich nicht gerne von Gott. Und das ist der Einzige, was er mir sagt. Tust du dich verändern. Komm mit Dankbarkeit und ändere dich. Und dann habe ich mich entschieden, okay, gut, ich mache anders. In der Sexualität, in der Ehe, in den Diskussionen mit meinem Mann, in der Arbeit mit meinen Kollegen. Ich mache anders. Und ich tue es nicht gerne zugeben, aber ich gebe zu, es hat sich verändert. Unsere Ehe, meine Arbeit, Beziehungen, es tut sich ändern, wenn ich mich ändere. Wenn ich meinen Gedanken ändere, wenn ich mein Gebet ändere, mein Leben tut sich ändern. Es wäre schön, wenn die andere Person auch das macht. Nein, das ist so nicht fair, das darfst du nicht sagen. Oh Gott. Nein, jeder kann nur sich ändern. Puh. Das ist nur ein Witz. In Dankbarkeit, mit Freude, mit Dankbarkeit vor Gott gehen, anstatt mit Jammern, anstatt mit immer sich beklagen, er macht das und das, ist nicht lustig. Einfach, hey, danke. Danke für so geniale Mann, Frau, die du mir gibst, für die Kinder, die du mir gibst, für die Arbeitskollegen, die du mir gibst. Herr, segne sie. Herr, gib mehr Kraft, Weisheit als sie. Hilf mir, dass ich mich ändern kann. Und dann geht es weiter nochmal. Ich glaube, entscheide dich statt Sorge für Dankbarkeit und Gebet. Vers 8 bis 9. Ansonsten denkt über das nach, meine Geschwister, was wahr, was anständig und gerecht ist. Richtet eure Gedanken auf das Reine, das Lebenswerte und Bewunderungswürdige. Auf alles, was Auszeichnungen und Lob verdient. Und handelt euch nach dem, was ihr von mir gelernt und als verbindlich übernommen habt. Denn werde Gottes Frieden mit euch sein. Ich muss noch schnell schauen, wo bin ich. Was wir in unserem Kopf zulassen, das wird unser Leben prägen. Wenn nur Müll reinkommt in unseren Kopf, Müll kommt auch raus. Das, was wir denken, das prägt unser Leben. Und es gibt genug Ablenkungen, Dreck, Lügen, Unwahrheit in der Welt. Und der Paulus sagt, entscheide dich für gute Gedanken, göttliche Gedanken. Gedanken, die rein sind, die wahr sind, die heilig sind, die lobenswert sind, die positiv sind. Entscheide dich für diese Gedanken. Das heisst nicht, ich tue jetzt absichtlich alles Schlechtes vermeiden, Sünde vermeiden. Nein, das heisst es nicht. Das heisst, ich tue jetzt absichtlich das denken und das tun, was Gott gefällt. Was ich weiß, das wird ihm gefallen. Er hat das gern. Und ich tue die Gedanken denken, was Gott gefällt.
Und dann kommt der Friede von Gott. Ich glaube, jeder von uns hat ein Zeugnis da. Ich werde noch weitergehen, damit wir das Kapitel vielleicht abschließen. Also entschließe dich, heilige Gedanken zu denken. Göttliche Gedanken. Gedanken, die Gott gefällt. Gedanken, die Gott Freude macht. Vers 10 bis 13. Es war mir eine große Freude und ein Geschenk vom Herrn, dass eure Vorsorge für mich wieder aufgeblüht ist. Habe ich das richtig? Aufgeblüht ist. Ich weiß natürlich, dass ihr immer um mich besorgt war. Aber eine Zeit lang hättet ihr keine Gelegenheit dazu. Ich sage das nicht, weil ich unbedingt etwas gebraucht hätte. Denn ich habe gelernt, mit dem zufrieden zu sein, was ich habe. Ich kann in Armut leben und mit Überfluss umgehen. Ich bin in alles eingeweiht. Ich weiß, wie es ist, statt satt zu sein oder zu hungern. Ich kenne Überfluss und Mangel. Durch den, der mich stark macht, kann ich in allem bestehen. Zufriedenheit ist leider nicht ein Weihnachtsgeschenk. Zufriedenheit ist nicht etwas, wo wir mit dem geboren sind. Habt ihr gelesen, wo der Paulus da sagt, ich habe es gelernt. Zufriedenheit, es ist ein Charakterattribut, eine Charakterfähigkeit, die wir lernen müssen. Kein Kind wächst auf mit einem natürlichen, ich bin zufrieden. Niemand ist natürlich zufrieden. Das ist etwas, was wir lernen dürfen. Und es gibt Menschen, die im Wohlstand mit Gott klarkommen, sie haben eine gute Beziehung mit Gott, wenn ihnen gut geht, im Gebet, im Lobpreis, in der Kirche. Aber sobald, dass die Sachen schiefgehen und Probleme kommen und schwierig wird, dann geht alles zusammen in ihrem Leben. Und es gibt andere Menschen, die, wenn Schwierigkeiten da sind, dann die kommen näher zu Gott und die bleiben bei Gott und die suchen Gott. Und sobald alles gut ist und einfach ist, dann Gott ist in der zweiten Priorität. Ich weiss es nicht, welche bist du. Ich bin eher der Zweite, weil es schwierig ist, ein bisschen näher zu Gott. Wenn gut ist, manchmal vergiss ich. Und das ist schlimm, wenn dann Gott bringt nur Schwierigkeiten in meinem Leben. Aber egal, der Paulus sagt da, ob das dir gut geht, ob du alles hast, was du dir wünschst, ob der Wohlstand ist oder Armut. Lern zufrieden sein. Mit dem, was du hast. Und Zufriedenheit schaut nicht neidisch links und rechts und sagt, oh, wenn ich nur das hätte, den Job, das Geld, die Familie, so Kinder wie sie hat, dann wäre alles okay. Das ist nicht Zufriedenheit. Zufriedenheit kennt kein Neid, Vergleich, Frust. Du hast dich nicht mit anderen Menschen vergleichen. Zufriedenheit sagt, wenn ich kann oder nicht, wenn es gut geht oder nicht. Ich bin fundiert in Jesus. Ich kann ihn und er ist genug und er schenkt mehr als das, was ich kann mir wünschen. Und der Paulus sagt, ich habe beides erlebt. Ich habe es gehabt, nicht gehabt. Ich bin satt gewesen, ich habe auch Hunger gehabt. Und egal wie es mir gegangen ist, ich habe es gelernt, Gott schenkt genug. Ich kann auf ihn schauen und er schenkt. Und ich kann in allen Situationen zufrieden sein. Es ist okay, ich glaube, ich mache den Punkt da. Es ist absolut richtig und gut, dass man sich viel mehr wünscht, plant, daran schafft, Gott geschaffen, mehr verdient. Es ist alles gut. Es ist schlecht, wenn unser Friede ist abhängig von dem, was wir verdienen, was wir haben oder nicht haben. Macht das Sinn? Okay. Hans, ich glaube, wo bist du? Hi. Ich komme langsam zu Ende. Ich werde der Letzte, so entscheide dich, Zufriedenheit zu lernen. Wie lernt man das? Gott lernt uns das. Beides im Wohlstand und in Armut. In schwierigen Zeiten, in guten Zeiten. Wir dürfen das von Gott lernen. Das kommt nur von Gott. Letzte Woche ist
mein Mann heimgekommen und er hat mir gesagt, hast du die neue Jugendwort gehört, das jetzt rumläuft, und zwar heisst Winter Arc. Wer von euch hat den Winter Arc gehört? Wer weiß, was ist ein paar Winter Arc? So, Winter Arc ist ein neuer Januar-Vorsatz. Kennt ihr den Januar-Vorsatz? Also man macht so Silvestervorsatz für das neue Jahr. Und man tut sich Sachen entscheiden und sagt, ja, für das neue Jahr mache ich das und das. Und jetzt gibt es etwas Neues, wo du dich nicht entscheidest an das Silvester, an dem neuen Jahr, sondern am 1. Oktober, und das heißt Winter Arc. So, du machst dir Vorsätze, du tust neue Entscheidungen treffen, ich tue es gesund essen, mehr Fitness machen, früher aufstehen, ein bisschen 5 Uhr aufstehen und dann mit Sport meinen Tag anfangen. So einfach Vorsätze. Und weil viele scheitern so im Januar, denn der neue Fashion-Mode ist, dass wir fangen schon im Oktober, 1. Oktober, und dann man macht den ganzen Winter und dann macht weiter schon im Januar. Alle lachen. Ich glaube, jeder von uns weiß, das ist nur ein Monat und dann im November kommt und man hockt auf dem Sofa mit Chips, schaut Netflix. Egal, ob man in Oktober macht oder im Januar, das ist gleich. Aber die sind, darf ich die nächste Folie haben? Wie der nächste. Und der letzte. Ja. Die sind unsere Winter Arc Vorsätze. Unsere To-Do-Liste vom Paulus, die eigentlich wir sollten in dem leben, in dem wachsen. Es sind Entscheidungen, die wir treffen. Kein von dem Punkt Freude im Herrn. Wenn es schwierig ist, ist es nicht natürlich. Es ist nicht menschlich. Es ist nur möglich, wenn Gott in uns wirkt. Sanftmut. Wenn du wirklich Recht hast und du willst auch zeigen, hey, ich habe Recht da, ist schwierig. Und nur durch Demut für Jesus wird möglich, auch eine gute, gesunde Balance finden. So eigentlich Paulus sagt, wir sollten uns entschlossen sein, uns im Herrn zu freuen, für Sanftmut bekannt zu sein, Sorgen ins Gebet zu bringen, heilige Gedanken zu denken, Zufriedenheit zu lernen und in Dankbarkeit zu wachsen. Das sind die 6 Punkte, die der Paulus in dem Kapitel uns lehrt. Und er sagt, mach dir nicht wieder neues Jahr Vorsätze oder Winter Arc Entscheidungen, die nur einen Monat dauert, sondern ein täglicher Entscheid. Bring Freude erst, Dankbarkeit, Sanftmut, Gebet statt Sorge, Zufriedenheit statt Jammern, sich immer beklagen über alles. Wir nehmen heute Abend mal und wir singen ein sehr starkes Lied. Der Hans hat vorbereitet, heißt The Goodness of God, I love you Lord, all your mercy never fails me. Ich liebe dich, deine Gnade, deine Barmherzigkeit. Wie sagt man, never fails me. Verlässt mich nie. Wir können die Vorsätze durchmachen, wenn wir Gott lieben. Wenn wir wirklich eine Beziehung mit ihm genießen. Wenn wir sicher sind, unser Name ist geschrieben in das Buch des Lebens. Dann haben wir Freude. Wenn wir Gott erleben, mit ihm unterwegs sind, dann kann man die Vorsätze umsetzen. Und das ist alles möglich, weil Jesus ist für uns gestorben. Weil er ist auf Kreuz gegangen. Und er hat all diese 6 Punkte gehalten. Er war dankbar gewesen. Statt Sorgen, statt sich Gedanken machen, er hat sich entschieden, ich gehe zu Vater im Gebet. Er ist bekannt gewesen, er ist berühmt gewesen, er ist geliebt gewesen für seinen Sanftmut. Er hat Recht gehabt. Er hat sein Wort mit Autorität ausgesprochen. Und doch jeder hat sich wohlgefühlt bei ihm. Mann, Frau, reich, arm, Studierte, Ausgebildete, Menschen, die gar keine Ausbildung hatten. Für jede Generation, von jedem Hintergrund, Menschen haben sich mit Jesus wohlgefühlt.
bei ihm. Es schenkt sie mit dir unterwegs sein. Und wir würden gerne wie Jesus sehen. Und das ist nur möglich, weil er ist von uns gestorben, auferstanden, hat den Heiligen Geist uns geschickt, damit wir können, nicht auf unserer eigenen Leistung und Versuch leben und verdienen, sondern in Abhängigkeit von dem Heiligen Geist. So, als ihr dem Abendmahl teilnehmt, schaut die Liste kurz an. Vielleicht nehmt 1 oder 2 von die Vorsätzen, von die Entscheidungen. Sagst, okay, vielleicht bei mir ist Zufriedenheit, ich muss das neu lernen. Mach dir, wieso nicht, den Winter Arc. Ab jetzt, halt nicht der 1. Oktober, der 4. Oktober, 5. Oktober, ich entscheide mich, ich will Zufriedenheit lernen. Mach dir eine Art, wie kann ich in dem wachsen? 1 oder 2 von diesen Punkten. Und lass uns wirklich ein Vorbild sein von der Welt, die Jesus nicht kennt.